Habt ihr mal gesehen, wie viel Platz auf meiner Stirn ist? Was, wie viel Platz auf deiner Stirn ist? Ja, das ist mir schon lange nicht mehr aufgefallen, weil ich ja jetzt diesen Pony immer trage. Aber da ist ganz schön viel Platz. Ach so. Wieso? Ja. Ein schönes Gesicht braucht Platz. Ja, deswegen krieg ich ja Geheimratsecken. Halt's Maul. Du kriegst keine Geheimratsecken. Hör auf damit. Nein, ich hab's schon. Da möcht ich dich echt schlagen. Du hast keine Geheimratsecken. Wir haben das letzte Mal zusammen am Spiegel verglichen und es hat bei uns alle so ausgeschaut. Also wenn, dann haben wir's alle drei. Ja. Jawohl. Macht's das besser, ist die Frage. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu unserer 18. Podcast-Folge. Jetzt machen wir's echt schon lang, das Ganze, gell? 18 Wochen, krass. Einfach durchgezogen. Ich bin sehr stolz auf uns, ehrlich gesagt. Oh. Und wir freuen uns natürlich wieder sehr, dass ihr da seid, liebe Wellensittiche, dass ihr uns jede Woch zuhört, dass auch immer wieder neue Leute einsteigen, die dann von vorn alles anhören und jetzt auch auf dem neuesten Stand sind. Auch schön, dass ihr da seid und dass wir immer mehr da werden. Macht richtig, richtig Spaß. Vielleicht stellen wir uns noch mal kurz vor, falls mal wieder neue Leute einsteigen, wer weiß. Wir sind drei wunderbare junge Frauen aus dem schönen Freistaat Bayern. Hier sitzen der Reda. Hallo, servus. Der Anna. Servus. Und ich bin Veronika. Schön, dass ihr da seid. Es ist so schlimm, dass sie, also das muss man sich ja auch mal bewusst machen, wie seltsam auch die Wellensittiche sind, also wie seltsam du bist, der sich das grad anhört, oder ihr, wenn ihr das zu mehrer anhört. Also ich mein, es versammeln sich jede Woche 3000 Wellensittiche hier in diesem gemeinsamen Schwarm, um sich diese Kackscheiße anzuhören, wie die Oma sagen tät. Hey, wie hast du das grad genannt, was wir hier machen? Geht's noch? Naja, also es ist halt wissenschaftliche Kackscheiße. Richtig. Ja. Das muss man vielleicht dazu sagen. Ja. Ja. Hier gibt's sehr bereichernde Informationen für Groß und Klein, leicht aufbereitet. Ja. Genau. Genau. Eigentlich auch wenig für Eltern, aber sie hören jetzt auch immer zu, weil mein Papa hat mich halt angerufen und hat gesagt, also zu rübsen in Podcast, das ist ja richtig ordinär. Ja, recht hat er. Ja, ja, stimmt schon. Und dann hab ich ihn gefragt, also ich mein, ich muss ja ausleben, wenn Vreni das hat, wenn sie das nicht kann, ja, dann muss doch ich das wenigstens dann machen für sie. Ja, ich find schon. Also jeder zweite Rübser, der von mir kommt, ist ja quasi für Verena. Ja, ja, ja. Das ist Freundschaft, Vater. Das verstehst du einfach nicht. Du bist wie so eine Vogelmutter, so eine Wellensittichmutter. Du machst ihr die ganze Zeit vor, wie es eigentlich geht, damit sie es vielleicht auch irgendwann lernt. Danke für deine unendliche Gutheit, Anja. Nicht dafür, da waren die Wellensittiche auf jeden Fall sehr irritiert, weil die Vreni hat durchgezogen, hat sich eine Sprite gekauft und hat die richtig schnell runterlassen. Und was ist passiert, Vreni? Ich hab die Sprite Challenge durchgezogen und ich kann euch sagen, es sind sehr, sehr, sehr viele Tipps gekommen, nachdem wir das Video hochgeladen haben, nämlich, dass ich schneller trinken soll, dass ich's mal mit der Apfelschorle von irgendeiner anderen Marke probieren soll, dass ich's mal mit Fanta probieren soll. Ich kann euch sagen, also ich hab mich erst nach dieser Challenge informiert, was passiert, wenn Leute, die nicht rülpsen können, diese Challenge machen. Spoiler, liebe Kinder, bitte macht's es nicht nach. Wenn ihr nicht rülpsen könnt, bitte trinkt kein Sprite auf Ex. Es war mir gar nicht möglich, das auf Ex zu trinken, weil da dehnt sich der Magen aus, wenn man so viel Kohlensäure da reinschüttet. Und wenn ich dann nirgends hin kann, dann kriegt man einfach nur unfassbar Bauchweh. Oh nein. Und das hab ich auch gehabt. Auch nur sehr kurz. Oh nein. Die Kohlensäure hat einen Weg aus meinem Körper gefunden, da möchte ich nicht näher drauf eingehen. Aber du hast das ausgeatmet über die Haut, meinst du? Genau. Also für alle, die es jetzt nicht verstanden haben und das Video nicht gesehen haben, Vreni hat tatsächlich nicht rübsen müssen. Ja. Vielleicht generell mal ganz vorn angefangen. Vreni hat eine Flasche Sprite auf Ex versucht zum Trinken, weil das gerade eine Challenge ist auf Social Media, dass man davon anscheinend brachial rülpsen muss. Wir wollten rausfinden, ob Verena kaputt ist oder nicht. Sie ist kaputt, weil sie hat nicht rülpsen müssen. Genau. Irgendjemand hat auch geschrieben, ich glaube, sie ist high oder irgendwie sowas. Das fand ich sehr schön. Das war ein toller Kommentar. Es hat jemand geschrieben, dass es mich wahrscheinlich zerrissen hat, aber er hat sich bedankt, dass ich das Video noch hochgeladen hab. Das hab ich sehr gern gemacht. Ja. Das hab ich sehr gern gemacht. Aber kurz zum wissenschaftlichen Teil bei dem Ganzen. Vielleicht interessiert's euch ja. Also, man hat einen Muskel im Hals. Der macht zu. Wenn man nunterschluckt, macht dieser Muskel auf, dass was neigeht in die Speiseröhre. Dieser Muskel funktioniert bei den meisten Menschen auch andersrum. Wenn Gas aus dem Magen raus muss, macht der in die andere Richtung auf. Aber dieser Mechanismus ist bei manchen Menschen nicht vorhanden. Also vermutlich bei mir. Und deswegen geht das nicht. Und man kann das aber anscheinend tatsächlich trainieren, indem man in diesen Muskel Botox spritzt, weil der dann ein bisschen lahm wird quasi. Und dann kannst du lernen zu rülpsen. Aber ich muss sagen, ich möcht ungern Botox im Hals haben. Botox in der Speiseröhre. Ja, wenn, dann tät ich's mir lieber in meine Hirnfalten reinhauen, aber na, da bin ich dann lieber bereit, nicht rülpsen zu lernen, wenn's okay ist für euch. Und ich möcht's auch nicht mit anderen Getränke probieren und ich werd auch nicht schneller was exen. Ich werd's nimmer tun, okay? Na gut. Schade, weil das hätt eine tolle Videoreihe werden können, aber ich versteh's, wenn du nicht jede Woche ultra Bauchweh haben möchtest. Naja. Aber speien kannst du ja schon, oder? Also ich kann so geht's schon auf. Es war auch alles dieses, also der letzte Schluck Sprite, der war sehr, sehr hart runterzuschlucken. Und da hab ich mir auch kurz gedacht, ich glaub, ich speib gleich. Oh nein. Du Arme. Alles für die Wissenschaft. Merkt ihr, was wir hier für einen Einsatz bringen, liebe Wellensittiche? Wenn ihr das jetzt grad hört und euch denkt, hey, das Video hab ich noch gar nicht gesehen, dann macht's jetzt bitte mal kurz Pause auf dem Podcast. Ganz kurz, aber bloß. Und dann geht's ihr und dann liket ihr dieses Video auf Instagram oder auf TikTok. Bitte. Und wenn ihr es schon gesehen habt und auch schon geliked, dann kommentiert es. Und wenn ihr einen Kommentar schon gekriegt habt, schreibt noch einen zweiten. Kein Problem. Danke. So machen wir's. Einfach dafür, dass Verena sich hier geopfert hat. Ja, ja, dafür muss Verena auf jeden Fall Aufmerksamkeit kriegen. Ja. Ich find auch, das braucht sie, das schmeckt ihr am besten. Arsch. Ich find aber, ein paar haben gefragt, dass jetzt, oder waren sich unschlüssig, ob sie mir jetzt gratulieren sollen, weil ich ja die Challenge geschafft hab, oder ob sie halt enttäuscht sind, weil ich nicht gerülpst hab. Bei mir war's auch eine Mischung aus beiden. Ja, aber ich find schon, dass ich Gratulation verdient hab, dass ich gewonnen hab. Okay, herzlichen Glückwunsch dann an dieser Stelle. Ist ja doch eine Leistung. Ja. Kann ja nicht jeder sowas. Ja. Irgendwie fühl ich mich jetzt provoziert. Ich möcht's jetzt auch ausprobieren. Also ich werd auch rülpsen müssen, aber ich möcht wissen, also viele Leute scheitern ja daran, die ganze Flaschen schon zum Trinken. Die rülpsen ja schon. Ein halber Liter. Ja. Und also ich darf's gern ausprobieren. Also an sich, ja, einen halben Liter exen find ich gar nicht schwierig oder auch nicht schlimm. Aber ein halber Liter Sprite war krass. War ein Kampf, okay. Ja, war echt ein Kampf. Ich glaub, ich muss vom Tee schon rülpsen. Ja, gut. Hau einer raus, das ist für mich, Anja. Wir freuen uns auf dein Video, Res. Ja. Ja. Jetzt hast du das halt verschrien, jetzt warten halt alle Wellis drauf. Das schneide ich alles wieder raus. Ja, ja. Das ist so schlimm mit dir. Es ist wirklich schlimm, wenn wir rausschneiden. Sie schneidet immer das raus. Immer da, wo's frech und unsympathisch ist, schneidet sie alles raus. Ja, und wenn man es dann drauf anspricht, dann wird das gekonnt ignoriert. Da wird einfach gar nicht drauf geantwortet, wenn ich sag, hey, hast du das wieder rausgeschnitten, dass du brietschen warst? Klar hat sie es rausgeschnitten. Ja. Ja. Falls ihr diesen Satz in der Folge nicht hört, dann hat sie ihn rausgeschnitten. Wer weiß? Wer weiß? Brüder, wie war euer Wochenende? Vreni, was hast du gemacht? Am Freitag hab ich einen griebigen Filmabend zu Hause gemacht. Mit Bier. War schön. Und am Samstag war ich einen heben in einem Breistüberl. War auch schön. War auch gut. Und danach haben wir noch die Location gewechselt und es hat noch einen Sangria gegeben, weil Sangria trinkt sie ja jetzt, ist ja klar. Hast jetzt endlich einen weißen probiert? Nein, da gab's auch bloß einen roten. Das war sogar Spanier. Aber irgendwie ist der überall anders. Weil manchmal ist der so spritzig, irgendwie mit Kohlensäure oder so. Echt? Ja. Und da war der jetzt wieder komplett ohne. Also in Sevilla hab ich ihn öfter mal mit Kohlensäure gekriegt, deswegen. Ich glaub, ich hab noch nie Sangria mit Kohlensäure getrunken. Okay. Ja, gut zu wissen. Reda, was ist bei dir passiert das Wochenende? Mein Wochenende war wieder extrem langweilig tatsächlich. Ich hab am Freitag bei einer Haushaltsauflösung geholfen und da noch Geschirr abgeholt und Besteck. Ja, hab endlich meine Muskeln spulen lassen. Immer wenn ich jetzt in letzter Zeit was Schwares heben muss, denk ich mir, dafür geh ich ins Fitnessstudio. Geil. Ja, ich kann's heben. Ich kann's allein tragen. Ja, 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 ja. Und gestern, ja, auch wieder muskelrelated vor allem. Gestern Abend war ich dann noch beim Klettern in der Boulderhalle. Ja, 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 ja. Und da hab ich wieder mal gemerkt, dass ich tatsächlich einfach Höhenangst hab. Also super. Perfekt, wenn man gern klettert. Das weiß ich schon länger und ich versuch mich aber immer wieder dem zum Stellen und scheiter dann aber an der Wand dran. So ab 3 Meter Höhe denk ich immer, und dann merk ich, wie die Maschin in meinem Kopf losgeht und sie denkt, also wenn du jetzt fallst, dann kann's sein, dass du deinen Haxen brichst. Man muss aber auch sagen, zwei Personen, die ich kenn, haben sich in dieser Boulderhalle schon was gebrochen. Und einmal war ich live dabei. Das war echt schlimm. Oha. Okay. Ja. Von dem her sind's, glaub ich, begründete Ängste oder ist nicht komplett unwahrscheinlich, dass einem was passiert. Ja, aber war trotzdem schön. Und heit wollt ich eigentlich mein Schlafzimmer streichen. Ich war in der Annahme, dass ich noch genug weiße Farb hab. Hab die dann aus dem Dachboden geholt, nachdem ich schon alles abgeklebt hab, mein Bett verschoben hab. Auch hier, ganz allein hab ich mein Bett verschoben natürlich. Klar. Na klar. Alles abgeklebt, Karton auf dem Boden ausgelegt und so weiter. Und dann hab ich die Farb aus dem Dachboden runtergeholt und festgestellt, dass die Farb vielleicht für eine halbe Wand reicht. Naja, das heißt, gestrichen hab ich jetzt nicht. Aufgeregt hab ich mich dafür sauber. Weil eigentlich wollt ich's gestern schon tun und da hätt ich noch im Baumarkt fahren können und einen Farbeimer holen. Aber naja, ist egal. Das ist ein Projekt für ein anderes Mal. Okay. Ja. Schön. Ich merk schon, wie du jetzt die ganze Zeit versuchst, mich einzuschüchtern. Und Therese, ich hab keine Angst. Ich werd auch dieses Jahr beim Bierzeltboxen wieder gewinnen. Tanja hat ja die härteste Faust von uns, müsst's wissen. Ja, ja. Am Boxautomat, da haben's blöd geschaut. Ja. Da haben wir wirklich blöd geschaut. Das haben wir letztes Mal ja schon erzählt, glaub ich. Ich glaub auch. Aber ich glaub, das wird rausgeschnitten. Ja, ja. Es darf mich nicht wundern, wenn du das rausgeschnitten hättest. Ja. Warum auch nicht? Warum auch einen Erfolg von mir drin lassen? Ja, genau. Aber jetzt habt ihr wahrscheinlich grad die ganze Zeit gehört, was sie alles heben und verschieben kann. Oh, wie kann ich erwähnen, dass ich eine gute Kletterin bin? Oh, ich bekomme Höhenangst bei meinem Klettern. Ja, ja. Es ist so. Es ist so, wenn man sich in solchen Höhen bewegt. Na, aber was ich eigentlich sagen wollte, ist, dass dieser Boxautomat-Moment, dass ich vor dem Angst hab dieses Jahr und dass das der eigentliche Grund ist, warum ich grad versuch, sehr, sehr stark zu werden. Okay. Ja. Na. Ich freu mich schon drauf. Ich mich auch. Aber wie war dein Wochenende, Anja? Ja, geil. Also mega. Also wirklich, ich hab ja die Woch, hab ich zwei Auftritte abgesagt oder absagen müssen, weil ich einfach jetzt so richtig krank bin. Und es geht auch nicht weg. Ihr werdet es wahrscheinlich eh schon hören, wie cool ich mich anhör und wie schön ich ausschau. Aber ja. Mei. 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 Na, dementsprechend hab ich überhaupt nichts gemacht. Also ich war ganz, ganz allein, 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 allein in meiner Wohnung. Und Aachkerze sind gekommen, Raben sind gekommen. Da hab ich meine Nüsschen verteilt. was a alte Frau halt so tut. Tiere um sich scharen. Ansonsten hab ich wirklich gar nix erlebt. Oh. Na schön. Ich hab angefangen, mein Büro zu gestalten, weil ich wohn jetzt schon seit 1,5 Jahren in meiner neuen Wohnung und sag immer zu alle Leut: „Ja, ja, das Büro wird noch fertig.“ Und ich find, dass jetzt irgendwann mal der Zeitpunkt gekommen sein muss, wo das Büro auch wirklich fertig wird. Naja, gut, dann hatten wir also extrem langweilige Wochenenden. Weiß ich nicht, ob wir das einschneiden. Doch, das schneiden wir schon rein. Wir haben gesagt, wir machen heut eine Fragenfolge. Also ihr, liebe Wellensittiche, habt uns auf Instagram Fragen stellen können. Und da wollen wir jetzt quasi ein paar einbauen von euch. Und ja, die erste Frage, die sau oft gekommen ist tatsächlich, ist, wie wir uns kennengelernt haben. Und die Nicole hat auch noch gefragt: Was habt ihr voneinander gedacht, als ihr euch kennengelernt habt? Sehr gut, sehr gut. Also sehr gut. Ja. Verena, magst du denn erzählen, wie wir uns kennengelernt haben? Ich verzähl gern, wie wir uns kennengelernt haben. Also, wir haben alle drei an der Uni Passau studiert. Und Anja und ich, wir haben im selben Semester miteinander angefangen. Und wo ich die Anja das erste Mal gesehen hab im Hörsaal, hab ich mir gedacht: Was ist denn das für eine Tussi? Das sagst jetzt, aber deine Worte damals waren, als du mir das erste Mal erzählt hast: Was ist denn das für eine Schlampe? Was? Das ist so bodenlos. Das ist echt bodenlos. Ja. Ja, okay, also ich hab mich weiterentwickelt seitdem. Ich denk sowas nimmer über Leute, die ich das erste Mal sehe. Erst wenn ich das zweite Mal sehe. Na, Spaß. Ja, und sag, warum du das über mich gedacht hast. Also, ich bin noch nach der Vorlesung zum Du bist zum Prof gegangen, ja. Ja, und dann hast du dir nämlich gedacht, so, oh, jetzt wollt ich sie einschleimen oder so. Genau. Dabei bin ich einfach zu spät gekommen und wollte das Arbeitsblattl noch haben. Genau, die einen sagen so, die anderen so. Wahnsinn, echt. Ist irre. Sowas von gschert. Ja, ist richtig gschert. Auf jeden Fall war dann von unserer Fachschaft ein Grillfest, wo die ganzen Erstsemester hingegangen sind. Und da hab ich die Anja wieder gesehen. Und da saß die Anja an einem Baum im Innenhof des Nikolaklosters in Passau auf einem Bankerl und hat mit wem geredet. Und ich bin mit der Gruppe Leut gekommen und wir sind da auch hingegangen und haben Servus gesagt. Und dann hab ich gehört, wie diese Frau ihr Maul aufmacht. Und dann war ich verliebt. Da war ich verliebt. Macht sie ihren Mund auf, redet das baurigste Boarisch, was ich jemals gehört hab. Nein, nicht ganz, aber es hat sich sehr nah meinem eigenen Dialekt angefühlt. Ich sag immer, Dialekt verbindet, gell? Hab ich schon mal gesagt. Ja. Dann triff ich einen fremden Menschen, der einen ähnlichen Dialekt wie mein eigener spricht. Und dann war ich verliebt. Und dann haben wir da irgendwie das Ratschen angefangen und der Abend hat damit geendet, dass wir beide vom gleichen Teller gegessen haben, weil es nicht mehr gegeben hat. Und auch weil wir das wollten. Wir wollten's auch, oder? Ah ja, Susi-und-Strolch-Moment. Ja, oh mein Gott. War's halt echt. Ja, ich glaub, Verena hat sich dann auch noch drüber lustig gemacht, dass ich irgendwie gesagt hab, dass ich nicht so schnell Freundschaften schließ, aber wir ja ungefähr nach einer Stunde vom selben Teller gegessen haben. Mir geht's ja ähnlich oder ging's ja da auch ähnlich. Also ich war da, also das war schon zweite, dritte Studienwoche. Ich war sehr einsam zu dem Zeitpunkt, muss ich sagen. Also ich hab niemanden gefunden, mit dem's gevibet hat. Und da, ja, da ist passiert. Da hat's mich Ich find, das ist eine berechtigte Angst auch, die man gehabt hat. Ja, voll. Also ich hatte voll die Angst, dass ich keine Freundin finden werd. Und, oder da, wo's halt einfach so richtig passt. Ja. Und es war tatsächlich so, am ersten Tag von dieser Orientierungswoche bin ich neben zwei Mädels gehockt, also hab mich halt einfach irgendwo hingehockt und hab mit denen geredet. Und meine Bierampe war sowas von auf rot, die waren so dermaßen langweilig. Also manchmal ist Bierampe halt auf rot, wenn Leute nett sind, aber halt scheiße langweilig. Ja. Also, dann willst du halt trotzdem nichts mit denen zum tun haben. Dann hab ich mir schon gedacht, oh nein, oh nein. Und so ging's dann irgendwie auch weiter, bis ich dann natürlich Verena kennengelernt hab. Das war wundervoll. Ja, und dann hat's ja noch ein paar Jahr gedauert, bis der Räder dazugekommen ist. Ich glaub aber nicht so viel Jahr. Also ich glaub, ein oder zwei höchstens. Ich weiß nicht. Ich weiß auch nicht genau. Wie war das aus deiner Sicht, die Begegnung, Res? Ja, es war sehr schön, weil ich bin ja schon eher, nein, ich bin nicht schon eher, ich bin ein introvertierter Mensch, wenn ich mein Gegenüber noch nicht kenn. Und wir introvertierten Menschen, wir wünschen uns immer, dass wir von extrovertierten Menschen adoptiert werden. Und ihr habt mich sowas von adoptiert. Das war sehr, sehr schön. Ich darf mich jetzt auch nicht als extrovertiert beschreiben, um ehrlich zu sein. Ey, du bist 100 Dezibel laut, wenn du redst. Das hat doch damit nichts zu tun. Deswegen quatsch ich trotzdem keine fremden Leute an. Das bin ich erst, wenn ich wen kenn. Genauso. Wir hatten auf jeden Fall gemeinsam ein Seminar und ich wollt grad sagen, ich bin CEO von Zuspätkommen, aber wir sitzen hier mit der Anja und ich glaub, die Anja ist CEO von der Zuspätkommen-Firma. Das ist so gemein. Ich kann Zeit nicht gut einschätzen. Es ist okay. Ich mach das nicht mit Absicht. Es ist alles gut. Wie gesagt, ich komm ja auch immer zu spät, genauso wie in dem Seminar. Alle waren schon drin, es hat sogar schon angefangen und ich war die letzte Person, die da reinkommt. Sowieso schon unangenehm, sowieso schon schlimmer Moment. Erste Stund und dann kommst du auch noch zu spät. Und dann war natürlich, wie soll es anders sein, nur noch ein Platz in der ersten Reihe frei. Vor diesen beiden Grazien. Und ja, da hab ich mich halt dann hingesetzt und als der Dozent dann gesagt hat, so, dann könnt ihr euch jetzt mal zusammenfinden in Gruppen für eine Gruppenarbeit, hab ich schon gedacht, na toll. Jetzt sitz ich da ganz vorn, hinter mir bilden alle schon Gruppen und ich bin die Letzte, die überbleibt, die dann sagen muss, Entschuldigung, kann ich bei euch noch mitmachen? Aber so weit ist es nicht gekommen, weil die Anja gesagt hat, hey. Hey, du. Magst du bei uns mit tun? Und dann war ich eingekauft. Dann war ich einfach dabei. Ja, genau. Und dann war ich einfach mit dabei. Und dann hat sie, also über diesen Kurs hinweg haben wir uns dann halt immer näher kennengelernt. Von da an standen Vreni und Anja regelmäßig mit ihrem Bettsack bei der Res vor der Tür und haben gesagt, wir schlafen heute bei dir. Ja, genau, da hat es angefangen, dass ich eigentlich nicht gefragt worden bin, ob ich was mit euch machen will oder so oder überhaupt generell. Wobei die Res immer unsere Freundschaft verleugnet. Also die sagt ja immer so, ja, da waren wir ja noch nicht so befreundet. Nein. Egal welcher Jahr wir sagen, also wenn ich jetzt sag, letztes Jahr, ja, da waren wir ja noch nicht so befreundet. Das stimmt nicht. Das ist wirklich so. Diese Frau hat mir einen Schlüssel zu ihrem Haus gegeben und behauptet trotzdem, dass in diesem Jahr, ja, war, da waren wir noch nicht so eng damals. Ja, sagst dann, ja, da waren wir nicht so eng. Ich hab einen Schlüssel gehabt von deinem Haus, den hab ich zu Weihnachten von dir gekriegt. Ja, das stimmt. Das ist total romantisch. Das ist wirklich sehr romantisch. Das war echt schön. Vor allem war es mit irgendeinem Zettel irgendwie so. Ich wollt quasi einen Witz drüber machen, über dieses Mi casa, su casa. Deswegen hab ich geschrieben, wo ich scheiß, sollst auch du scheißen. Das hat mich sehr gefreut. Ja. Ja. Das ist ja oft passiert. Ja, es stimmt. Es wurde auch extra für die Herzchen-Klopapier eingekauft. Das muss man jetzt auch mal sagen. Weil, ja, weil ich mag kein hartes Klopapier. Ich glaub, keiner. Aber das glaub ich nicht allein. Ich kann mich tatsächlich überhaupt nicht mehr erinnern, was ich über euch gedacht hab, als ich euch kennengelernt hab. Also, ich hab gar nichts gedacht. Na, wirklich. Also, ich kann mich nicht erinnern, dass da irgendwie was Negatives gewesen war. Also, ich hab jetzt nicht Vreni gesehen und hab mir gedacht, so eine Schlampe. Na, hab ich auch keinen Anlass dazu gegeben. Ich schon, oder was? Ich glaub, du brennst. Sag einmal. Natürlich nicht. Ich scham mich dafür und ich find's peinlich, dass das jetzt öffentlich wird. Lasst's mich. Oh nein. Aber bei der Res weiß ich tatsächlich nicht mehr, was ich gedacht hab. Keine Ahnung. Na, bei der Res weiß ich auch nicht mehr, was ich gedacht hab. Wahrscheinlich hab ich, ich glaub, dass ich sowas gedacht hab, nicht im negativen Sinn, aber mir gedacht hab, so, oh, das ist so eine Alternative. So, weil du hattest da damals Rastas. Dreadlocks, ja. Und Piercings. Ja, und Piercings, das stimmt. Und ich weiß auch noch, was ich angehabt hab. Und das war auch so, das war so eine Weidehosen, die normalerweise so Leute anhaben, die von Work and Travel aus Indien zurückkommen. Man macht kein Work and Travel in Indien, aber ihr wisst genau, welche Hosen ich mein, mit so Elefanten drauf, die so weit im Schritt sind. Ja, so eine hab ich auch gehabt. Das weißt du noch, was du da angehabt hast? Ja. Wie krass. Ja. Ja, und jetzt tät sie immer so tun, als wär diese Begegnung, die erste mit uns, nicht magisch gewesen. Die Begegnung war magisch. Die Begegnung war magisch, aber ich hab, aber nicht so eng. Wir haben ja eh schon mal drüber geredet, dass ich der Bremser bin von uns. Und ich hab sehr lang gebraucht, mich auf diese Freundschaft einzulassen. Und ich find auch, also den Status, den wir jetzt haben, wir kriegen ja immer von euch Wellensittichen gesagt, dass wir so eine tolle Dynamik haben. Und ich find, ja. Weiß nicht, was das heißen soll, aber ja. Ich find, das ist schon nei. Also wir haben schon Nei. Also ich möcht die schlagen, möcht ich. Wie nei denn? Wie nei denn? Nicht so, als dass ihr mich nicht versteht. Na, wir verstehen dich nicht. Also, dass das jetzt in den ersten 2 Wochen nicht so war, okay. Aber wir saufen doch schon seit Jahren auf deinem Sofa. Das haben wir doch im Studium auch schon da. Ja. Ja. Da waren wir doch auch schon so wie jetzt, oder nicht? Ja. Hat sich das nur für uns so angefühlt? Ich schätz, dass sich der Humor und die Art schon gemeinsam auch entwickelt hat. Ja, sicher. So. Aber das ist ja immer so, oder? Also ich lieb euch jetzt auf jeden Fall mehr als früher. Früher wart ihr mir nicht so wichtig. Es wird nicht besser, da ist halt einfach dein Mund jetzt. Also, ich hab dich schon immer geliebt, aber musst du wissen. Musst echt du wissen. Boah, jedes Mal bei dem Thema springt mein Herz. Jedes Mal. Ist da ein Riss drin. Jedes Mal. Es tut mir leid. Dann sagt sie aber sowas wie, naja, erst seit Corona. So, ich hab vorher schon bei dir gewohnt. Ja, da fand ich das nicht so gut. Was? Du hast da Hosen für mich gekauft, dass ich in die Hosen geschissen hab. Sag doch nicht, dass wir keine enge Freundschaft haben. Das hätte ich für jeden gemacht. Eine dumme Sau, echt. So ein Hurensohn. Du warst dabei, als ich einen Autounfall hatte und dumm war für einen ganzen Tag. Das war so schön, weil da fandst du mich so lustig, wie danach nie wieder. Da war ich richtig, richtig leicht zu beeindrucken, weil ich so einen Schlag auf den Hinterkopf gekriegt hab. Da hat sie ein Schleudertrauma gehabt und auf einmal war ich super lustig. Ah, das war schön. Echt krass. So, habt ihr eure Tränen alle weggewischt? Bei mir waren's ja nicht nur Lachtränen, bin ich euch ehrlich. Wir reden da jetzt nochmal drüber, weil das macht Fredi und mich macht das fertig. So, zur nächsten Frage. Das wird nichts für uns, ne? Ich find's schlimm, dass wir meinen Magen-Darm-Vorfall da jetzt auch drin haben und den können wir jetzt nicht mehr rausschneiden. Naja. Wenn du in die Hosen geschissen hast, wer für den ersten Stein? Wer für den ersten Haufen? Wer für den ersten Durchfall? Au. Ihr seid so blöd. Okay, bitte. Weiter im Text, oder? Du gehst so mit kranke Leute um. Ja. Also, Verena, dein erster Eindruck von mir, dann sag ich noch, was ich von euch gedacht hab. Nein, du sagst überhaupt nicht, was du über uns denkst. Klar, das ist besser. Du hältst jetzt deinen Rand. Okay. Ich hab bereits erwähnt, dass ich nicht mehr weiß, was ich bei dir gedacht hab. Also ja, dann reden wir über was anderes. Bei alle wichtigen Personen. Was hast denn über uns gedacht, Therese? Na, das machen wir nicht. Jetzt bitte nicht. Bitte nicht. Es reicht. Okay. Ich möcht die nächste Frage stellen. Bitte. Und zwar fragt der Schosel. Geil. Seid ihr alle drei gleich alt? Ja. Theoretisch ja, praktisch nicht. Also wir sind alle im selben Jahr geboren, aber Verena ist halt im Januar geboren, Therese im Dezember, also sind wir gleich alt, ich weiß nicht, ja. Ja. Schon. Und ich im April. Naja, und wenn jetzt irgendjemand von euch schreibt, die eine sieht aber älter aus als die andere, dann bringen wir euch um. Dann fickt's euch einfach. Weil da sind wir nämlich auch schon bei der nächsten Neuigkeit. Der Christoph hat geschrieben: Wie alt war die Vreni, als das Bild aufgenommen, ah, kannst nicht schreiben, oder, Christoph? Wo sie den Typen niederstreckt. Das Freche war, Sag mal, spinnst du? Das hat er in der DM auch schon gestellt, die Frage. Die wurde zweimal gestellt. Ja. Ja. Jetzt frag ich mich, schaug ich auf dem Bildl aus wie 12 oder schaug ich im Podcast aus wie 46? Nix gegen die 46-Jährigen, die lieben wir sehr. Überhaupt nicht. Aber was möchtest du mir sagen, Bruder? Was? Vielleicht zur Aufklärung, wir haben ja schon erzählt, dass die Verena an Stefano zusammengeschlagen hat. Das ist das Foto davon. Ja. Das auf dem Foto ist der Stefano. Das Foto ist von letzter Woche. Ja. Ja. Also Christoph, was willst du außer Stress am Boxautomat? Ha? Möchtest du vielleicht auch eine in dein Gesicht? Sag's bloß, ich kann das. Naja. Naja. Ah, geben wir ihm nicht zu viel Aufmerksamkeit, machen wir weiter. Bodenlos, bodenlos. Der Grafel hat gefragt: Könnt ihr fliegen? Ja. Ja, wenn ich besoffen bin, habe ich durchaus das Gefühl zu fliegen. Oh. Auf die Fresse gern. Das auch. Hauptsächlich, vermutlich. Und Therese, wenn's einen hochprozentigen Alkohol trinkt. Ja, dann schweb ich ein bisschen. Dann schwebt sie. Ja. Dann hat Ramone oder Ramon geschrieben: Peinlichstes Sexerlebnis. Und da möcht ich sagen, das verzählen wir hier auf gar keinen Fall. Und ich mein damit nicht in diesem Podcast generell, sondern ich mein in dieser Folge, weil das heben wir uns natürlich auf, wenn hier mal wieder eine große Sexfolge kommt. Ja, das lieben die Leute. Also schreibt uns gern mal, ob ihr eine Sexfolge hören wollt oder ob wir's jetzt quasi eh schon versaut haben, durch das, dass, ja, ihr hier Rüpser hört und Durchfallgeschichten et cetera. Ach so. Naja. Ich glaub, der Herbert freut sich trotzdem. Auf den Herbert ist Verlass. Was weiß die eine von der anderen nicht? Fragt Julia. Das können wir jetzt ja schlecht beantworten, weil wir wissen's ja offensichtlich nicht. Weil wir wissen's nicht. Aber ich würd sagen, dass wir uns eigentlich fast jeden Furz erzählen oder schicken, je nachdem. Im wahrsten Sinne des Wortes, Handy ja schon bereitgezogen hat. Aber ich lern tatsächlich durch den Podcast hier noch was über euch. Ja, also voll. Durch manche Fragen oder so denke ich mir dann so, ah, okay. Dann will Vreni also ihren Teller immer aufgeräumt haben. So Sachen halt. Ja, ich find auch die Zwei Wahrheiten und eine Lüge Folge, die hat schon auch noch mal was vürgeholt. Es gibt da, glaub ich, schon noch ein paar Sachen, die wir nicht von den anderen wissen, aber vielleicht machen wir ja noch mal so eine Zwei Wahrheiten und eine Lüge Folge. Schauen wir mal. Bestimmt. Ich hab noch ein paar auf Lager. Ja. Aber ich darf mal sagen, so in die letzten Jahre, also für Therese natürlich nur 2 Jahre ungefähr. Maximal. Für Verena und mich auf jeden Fall 10 Jahre. Darf ich schon sagen, da, alles, was da passiert ist, haben wir auf jeden Fall mitgekriegt. Ja, also, das glaub ich auch. Ich kann jetzt zum Beispiel bei Zwei Wahrheiten, eine Lüge nie was mit Veranstaltern oder so machen, weil aber alles, was Komisches oder Skurriles oder Aufregungswürdiges passiert ist, hab ich ja euch schon erzählt. Ja. So Sachen. Also das können wir dann, wenn dann nur machen, wenn wir mal wieder Zwei Wahrheiten, eine Lüge mit die Leuten spielen. Ja. Schauen wir mal. Wer von euch ist denn welcher Wellensittich im Profilbild? Was denkt's denn? Das will ich auch nicht. Ich will dort Leute auch nicht raten lassen. Ich glaub, ich wär beleidigt, wenn ich nicht der mit dem Entchenhut bin. Aber das stimmt aa net, weil, also ich find, manchmal bin ich der mit der Schleife, manchmal bin ich der mit dem Entchenhut und manchmal der mit der Sonnebrill. Hauptsache, ich hab e Mass bei meine Füß stehe. Das ist so, also, oder? Eigentlich sonst der Verena ihr Motto, aber ja. Was? E Mass bei meine Füß stehe hab. Ja. Wie sollst sonst dein Instagram-Account vollkriegen, deinen privaten? Ach so, ja, jetzt. Der hat lang gedauert. Ach, nix, dafür bist du hübsch. Eben. Nein, Res, du hast ja das, Res ist ja hier unsere Grafikdesignerin, du hast ja das kreiert. Hast du dir dabei mehr gedacht als die brauchen Kopfbedeckungen? Na, tatsächlich net. Ich hab mir nur gedacht, die müssen jetzt noch schick ausschauen. Und man muss sagen, der Entchenhut war deine Idee. Der Wellensittich, der jetzt den Entchenhut aufhat, der hat davor so einen Hut aufgehabt mit einem Propeller oben. Fand ich auch gut. Der hätt auch zu uns passt, aber der Entchenhut passt nochmal besser. Der ist schon wichtig. Ich würd sagen, das stimmt. Je nach Lebenslage oder Situation ist jeder einer von denen drei. Genau. Da sind wir flexibel. Genau. Naja, die Res ist halt die Einzige, die keinen Entchenhut besitzt im echten Leben. Also, schade. Schade. Fast so, als hätt mir jemand keinen mitgebracht. Naja. Du hast gar nicht gesagt, dass du einen willst. Ja, das stimmt. Du kriegst einen. Juhu. Was waren eure ersten Autos? Fragt der Specki. Ah, Specki. Vreni? Ein feuerroter Seat Ibiza. Zu dem Zeitpunkt haben sehr viele grad 18 gewordene Leut einen Seat Ibiza gehabt. Den hab ich aber nicht lang gehabt, so 2, 3 Jahre. Dann ist mir leider mein Nachbar ins Auto donnert und dann war der hin. Schade. Oh nein. Verdammt. Warst du da drin im Auto? Ja. Echt? Ja, ja. Oh Gott. Wir sind in der Pampa zusammengefahren. Da gibt's so ein bleedes Eck bei uns. Da ist so ein Stadl in der Kurve. Und ich bin halt von oben gekommen und er von der Seite. Und ich hab ihn dann schon irgendwann gesehen und bin stehen geblieben und er hat mich aber voll weggerammt. Oh nein, oha. Scheiße. Aber ihr habt euch nicht weh do, oder? Nein, nein. Gut, gut. Was waren eure ersten Autos, Reda? Mein erstes eigenes Auto war der alte Dreier Golf von meinem Opa. Also, geil. Und ich lieb das. Der Bertel. Der Bertel. Ja, der Bertel. Auch Knecht Ruprecht genannt. Ja, mein Auto hat einen Namen gehabt. Das ist mir sehr wichtig. Ich habe eine sehr persönliche Bindung zu diesem Auto gehabt. Ich habe es letztes Jahr dann gehen lassen müssen, leider, weil es nur noch vom Rost und meiner Liebe zusammengehalten worden ist. Und naja, irgendwann war einfach der Zeitpunkt zum Gehen. Der war ursprünglich weiß, aber der Vorbesitzer von meinem Opa hat den so auberginenfarben lackieren lassen. Also es hat sauschiach ausgeschaut. Aber also es ist einfach ein ehrliches Auto. Ein schöner, schöner alter Dreier Golf. Der hätt letztes Jahr, glaub ich, ja, genau. Letztes Jahr hätt ich mich fürs H-Kennzeichen, ich weiß nicht, da muss man sich bewerben oder so. Das hätt ich letztes Jahr auf jeden Fall haben können. Aber leider ist er auf den Friedhof gewandert. Naja. Rest in peace, war's der Guter? War's der sehr Guter. Der hat sehr, sehr viel mitgemacht, wirklich. Das Auto hat einiges gesehen. War das nicht auch noch so, dass du da auch noch irgendwie mit Tüten oder so als Fensterscheiben rumgefahren bist? Ja, zum Schluss. Zum Schluss, ja. Hat's Plastikfolie anstatt der Fensterscheiben gegeben. Ja, das ist auch eine schöne Geschichte, wie das passiert ist, aber das erzähl ich ein anderes Mal. Anja, was war dein erstes Auto? Naja, das kennt ihr natürlich auch noch. Und zwar war das ein E46 3er BMW Cabrio in Dunkelblau. Der war geil. Hab ich sehr geliebt, das Auto, ja. Hab ich mir zusammengespart und Oma hat was draufgelegt und dann hab ich mir das Auto gekauft und war sehr, sehr verliebt. Ja, zu Recht. Ja. Mir auch. Mit dem Auto sind wir sehr viel durch Passau gefahren. Das war schön, ja. Das war echt schön. Ich find Cabrio-Fahren generell sehr, sehr geil. Also, ja, frisurentechnisch ist immer ein bisschen blöd. Ja. Das stimmt. Da muss man halt Grace Kelly machen. Da muss ein Kopftüchel her, so umgebunden und dann Abfahrt. Voll, voll. Voll. So, ich hab noch eine letzte. Ja, es tut mir leid, ich hab heit echt a schwierige Zeit. Das is a echt schlimm, weil ich muss halt schon seit einer Woch mein neies Liedl eisinge, aber irgendwie, ich trau mich net mit der Stimm oder so. Vielleicht is grad das. Vielleicht is scharf, ja. Also, ja, ich find so, ja, so, wenn man so en Voice Crack a bissl hat und wenn's so verracht klingt, das is schon schön, aber nasal kommt halt noch dazu. Ja. Naja, schad eigentlich. Müsst halt nur meine anderen Liedl hören, war gut. Dat mir Bargeld einbringen, zumindest wenn ich's abheb, daher gern. Was ich dazu noch sagen wollt, das Auto von der Anja kann man auch auf ihrem Cover sehen von ihrer ersten EP. Nein, ist ein Album, oder? Ja. Kein EP? Ja. Ah ja. Irgendwas dazwischen. Ihr wisst es schon. Da schaut jetzt mal bei Spotify nach, Wild und Frei heißt das. Und da ist auf dem Cover ihr erstes Auto zu sehen. Der gute BMW. So, letzte Frage noch. Die Lenschki fragt, was datt ihr machen, wenn, Entschuldigung, kurz vergessen, wie man liest. Was datt ihr machen, wenn Geld keine Rolle spielen würde? Vreni? Ich dat ganz viel fortfahren. Ich dat immer wieder heimkommen, aber ich dat mir auf jeden Fall die Welt anschauen und dat einfach das Leben genießen. Ich dat auf Berge steigen, ich dat Radl fahren und ich dat um die Welt jetten. Jet Set. Jet Set Life. Also bis auf das mit dem Radlfahren auf jeden Fall sehr nachvollziehbar. Ja. Ich hab euch vorher mit Absicht nicht verzählt, dass ich gestern meine erste Radlausfahrt gemacht hab. Warum? Weil ich mir gedacht hab, das könnt ihr eh nicht würdigen. Ihr würdigt das nicht. Das ist wirklich frech. Das stimmt nicht. Soll ich was sagen? Das war geil. Das war richtig, richtig geil. Ja, das glauben wir, ja. Bin auch neidisch drauf. Ich war nämlich noch nicht mit meinem Radl unterwegs. Das steht im Keller mit zwei platte Reifen. So, Opfer. Ja. Na, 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 du bist nicht in der Position, andere Opfer zu nennen. Du bist immer nur Radlfahrerin. Hab ich ausgeschaut wie ein Volldepp? Ja, auf jeden Fall. Unübersehbar. Aber war's geil? Ja, auf jeden Fall. Habt ihr auf das Reel geklickt, zufällig? Nein. Von Los Brutalos? Es ist, ich bin vor unserer Aufnahme so gestorben, da hab ich auch schon Tränen gelacht. Weil Los Brutalos haben ja auch einen Podcast, den hört ihr aber nicht, weil ihr hört unseren. Eben. Und da ist ein Reel auf Instagram viral gegangen, wo sie Radlfahrer sehr beleidigen, aber auch in einer Art, wo du halt auch denken kannst, wenn du mehr als fünf Gehirnzellen hast, dass es natürlich wieder total überspitzt ist und lustig ist. Aber gut, fanden viele Radlfahrer nicht so lustig. Und die Kommentare, ich bin gestorben, weil die haben dann versucht, Los Brutalos halt zu beleidigen. Und das, also, wenn man die zwei kennt, dann weiß man, dass die überhaupt nix auf dieser Welt beleidigt. Die haben schon so viel Gangster-Rap in ihrem Leben gehört, seitdem sie Kinder waren, hören die Gangster-Rap, die finden keine Beleidigung schlimm. Und dann haben sich halt so ganz viele Radlfahrer so Mühe gegeben. Ihr seid zwei Fette und bla bla. Ich hab nimmer können. Also, wenn euch langweilig ist, liebe Wellensittiche, gebt euch mal die Kommentare. Und es haben aber auch ein paar da geschrieben, so, ja, wie man sowas so ernst nehmen kann, habt ihr keine Freund? Wisst ihr nicht, wie man da untereinander redet? Das fand ich auch sehr lustig. Und alle meine Radlfahrer-Freund, die ich es geschickt hab, die haben auch lachen müssen. Ne? Ja. Ja, das muss man nämlich auch dir zugute heißen, Verena, du bist ja in unserem Team trotzdem. Ja, ja, ja. Du lachst ja trotzdem. Ja, ja. Da, meine Mundwinkel nach oben gingen, ja. Ja, ja. Verena wird jetzt erst einmal bei unserem Podcast drunter kommentieren, dass Therese und ich fett sind. Na, weil ihr keinen Sport macht. Ja. Ihr wisst ja gar nicht, wie das ist. Ja, doch, aber es stimmt. Ich tät so gern mal zu dritt mit euch einen Radlausflug machen. Ich glaub, das war nur lustig. Das war nur lustig. Da tät ich so viel lachen, wenn die ganzen Fliegen in meinem Mund sind. Ja, ich weiß nicht, warum du immer durch den Mund atmest. Mach halt einfach dein Maul zu. Das hat meine Kindergärtnerin schon zu mir gesagt. Und das könnt ihr jetzt heute noch sagen, ich lass mein Maul Offen. Okay, na gut. Ich hab starke Allergien, ich kann net durch die Nasen atmen. Na gut. Schad. Dann is der Proteinbedarf wenigstens deckt mit die ganzen Fliegen, so muss das sehen. Stimmt. Ja, schee. Ja, Res, was dartst du machen, wenn Geld kei Rolle spielen dart? Also als erstes dart ich uns ein Wellensittich-Studio kaufen, weil das is mei Traum, dass wir e Büro haben, wo e Studio drin is, wo die ganze Technik steht, wo die immer stehen bleibt, wo man net jedes Mal nei einrichten muss für jede Aufnahme, das wir cool einrichten können. Geil, geil. Das dart ich als erstes machen. Dann eben noch e paar so Büroräume, wo dann auch mein Schnittbereich is und schee, schee hätt mer's da, ganz schee hätt mer's. Ja, ich dart kemmen. Ja. Und als nächstes hätt ich dann irgendwo gern e kleine Maisonette-Wohnung, die ich mir kaufen dart. Das war auch mein Traum. In irgendeiner Großstadt, weil mich zieht's ja immer in Großstadt, ihr wisst es eh. Und dann Verstehen wir net, aber ja. Und wenn ich das dann hätt, dann dart ich, glaub ich, auch reisen und meine Eltern traumen schon ganz lang auch von einem Haus, also an einem anderen Ort. Also sie haben einen bestimmten Ort im Kopf und da dart ich ihnen ein Haus kaufen. Genau. Das dart ich. Das war schön. Also, falls sich irgendwer von euch berufen fühlt, mir eine sehr große Summe Geld zu überweisen, liebe Wellensittiche, damit ich diesen Traum leben kann. Dut euch keinen Zwang an. Du möchtest wahrscheinlich jetzt grad den Typen ansprechen indirekt, der mir auf Instagram immer schreibt, ob er meinen Einkauf zahlen darf. Ja, ja. Stimmt. Auch gern. Auch gerne. Dem hab ich irgendwann mal zurückgeschrieben, warum er denn das will. Also einfach, weil es mich wirklich interessiert hat. Und dann hat er geschrieben, warum nicht? Dann hat ich keine Argumente mehr. Ist so. Ja, eben. Eben. Ja, du kannst aber ja einmal, wenn du dir schon das Shoppen nicht zahlen lassen willst von dem, dann soll er halt uns das zahlen. Ich hab das Gefühl, wir hatten genau das Gespräch schon mal. Das hatten wir schon öfter. Wahrscheinlich haben wir es auch hier im Podcast schon mal gehabt. Nein, da nicht. Das war rein privat. Das war rein privat. Anja, verzähl du bitte, was du tun dartst, wenn Geld keine Rolle spielen dart. Ich hab noch was vergessen. Aber ja. Ja, sag. Ich hab in dem Moment, wo ich die gefragt hab, ist mir eingefallen, natürlich dart ich sofort in die Ziegenfarm auch investieren. Ist ja ganz klar. Ist ja ganz klar. Genau, das wollte ich noch sagen, aber bitte. Danke an Tim an dieser Stelle, der uns angeboten hat, dass wir bei ihm auf Mallorca mit die Ziegen einen Podcast aufnehmen dürfen. Danke. Machen wir im Sommer sehr gern mal. Ich dart's nicht ausschließen. Stellt euch das vor, wir sitzen einfach so auf der Wiesn und um uns rum lauter Ziegen. Ich wär wieder umgerannt. Na toll. Na, passt, ja. Können wir leider nicht machen. Ich hab einen Helm auf. Wir sitzen da und wir haben einen Helm auf, damit mir nichts passieren kann. Okay, sorry, ja, Anja, jetzt. Das dart ich sehr lieben. Ja, na, also ich hab ja schon gesagt, ich dart genau das machen, was ich jetzt mach, weil bei mir spielt ja jetzt schon Geld keine Rolle. Das ist gut. Wer kann, der kann. Ja, das ist schön, eh. Na, ich glaub auch relativ das Gleiche. Also, da dart mir natürlich auch meinen Gnadenhof holen und die Ziegen auf Dress abrichten. Und ich dart auch ganz viel fortfahren. Aber so, ich muss sagen, beruflich dart ich tatsächlich nicht aufhören. Also ich dart eigentlich genau das Gleiche machen. Also ich dart hier einen Podcast machen, ich wär Musikerin. Und ja, jetzt hab ich dann bald wahrscheinlich noch einen anderen Job und den dart ich sehr wahrscheinlich auch noch machen. Einfach, weil ich eine kleine Ego-Sau bin und will, dass ihr mich ständig überall hört. Und seht. Grüß euch. Und ich dart natürlich allen Wellensittichen ein Geld geben. Nicht so wie die anderen zwei. Möchte ich nur sagen. Naja, müsst ihr wissen, wen ihr am coolsten findet. Oh, das ist ja nur eklig, was da grad passiert ist. Puh. Also anbiedern okay, aber so. Aber so, also ich hab noch nie wen zahlen müssen. Naja, Anja, musst du wissen jetzt. Dass er mich mag, musst du wissen. Ach so, dann stell ich die Überweisungen an die ein, Verena. Na, passt. Kenne ma so weiterlaufen lassen. Apropos Bargeld, wer ist denn eigentlich der Wellensittich der Woche, fragts ihr eich. Denn wir kemmen jetzt zum Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Es ist wieder Zeit für einen Wellensittich der Woche. Man muss sagen, ihr seid alle wirklich sehr, sehr fleißig. Wir küssen all eure Schnäbel. Ihr kommentierts ganz fest auf Instagram, auf TikTok, ihr likts unsere Videos, ihr folgts uns auf allen Kanälen. Ihr schreibts ganz viel Kommentare bei Spotify, bei YouTube, aa bei Apple Podcasts kemmen jetzt langsam mal öfter Kommentare rei. Richtig, richtig cool. Ihr gebts unfassbar viel 5-Sterne-Bewertungen. Falls ihr das noch net gemacht habts, jetzt sofort auf der Podcast-Plattform eurer Wahl, also eigentlich auf Spotify oder Apple Podcasts, lasst uns gern 5 Sterne da. Kemmen wir wieder zum Wesentlichen. Der Wellensittich der Woche ist diese Woche Verena. Die Nicole aus Oberösterreich. Ja! Sie ist ein Wellensittich. Ich weiß gar nicht, ob Nicole aus Oberösterreich kommt. Ich hab das einfach gestreut. Also, die Nicole aus Österreich halt. Ihr wisst schon, wen ma meinen. Nicole, du weißt schon, dass ma di meinen. Du kommentierst seit Anfang an. Du gießt manchmal Öl ins Almöhi-Game. Das ist, also mir ist ja wurscht. Deswegen bist du der Wellensittich der Woche. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch. Ja, wir schicken dir im Laufe des Tages eine Nachricht auf Instagram und dann gibst du uns deine Adresse und dann kriegst du das Wellensittich-der-Woche-Brieferl zugeschickt. Herzlichen Glückwunsch. Danke für deinen Support. Merci. Dann kommen wir jetzt, weil wir es einfach schon so lange nicht mehr gemacht haben, zu unserer sehr, sehr beliebten Kategorie Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Und da tät ich euch heit gern geschäftliche Liebesbriefe vorlesen. Oh, witzig. Zur Abwechslung. Geil. Und zwar hat mir der Verena ihr Menstruationsscheim geschrieben. Ich hasse, dass mein Menstruationsscheim ein Verhältnis mit dir hat. Verena hat uns letztes Mal verzählt, dass sie einen neuen Menstruationsscheim hat. Also, magst du das kurz erklären, was das ist, Vreni? Nein, absolut nicht. Okay. Wieso nicht? Also, ich hab das nicht gekannt vorher, sei nicht so gemein. Soll ich es erklären? Hören ja auch Frauen zu, die wo das vielleicht auch nicht kennen, und die Männer können sich ja auch mal weiterbilden. Okay, ich erklär's euch. Eine Menstruationsscheibe ist ähnlich wie eine Menstruationstasse. Das ist so ein Ding aus medizinischem Silikon. Schaut aus wie eine Scheibe. Und wenn man menstruiert, kann man dieses Ding benutzen und hat dann einfach einen ganzen Tag seine Ruhe und es erzeugt keinen Unterdruck. Deswegen hat man auch keine Extraschmerzen, die man vielleicht bei anderen Dingen hätte. So weit, so schön. Ich möchte die Marke an sich jetzt ja gar nicht kritisieren. Aber. Also sie schreiben auf jeden Fall wohl die E-Mails. Oh Gott. Hey, meine. Ich bin Liane. Ich weiß nicht, was ich jetzt bin für ihr, aber ich glaub, sie hat's auch nicht gewusst. Ich bin Liane und arbeite bei Menstruationsscheim als Marketingmanager. Ich habe gesehen, dass du mit deinem neuen Song Hang zur Hütte so richtig durchstartest. Na, das hast aber auch nur du gesehen, Liane. Autsch. Und bereits 5 Millionen Spotify-Streams erreicht hast. Echt beeindruckend. Krass. Es ist wirklich krass, weil, also mein größter Après-Ski-Hit See You Later, den ich letztes Jahr rausgebracht hab, der hat jetzt erst 4 Millionen, aber Hang zur Hütte, der im Januar rausgekommen ist, hat anscheinend jetzt schon 5 Millionen. Ah, krass. Oder vielleicht hat sie ja einfach nur das angepinnte Instagram-Video gesehen. Und da, wo halt irgendwann mal vor, keine Ahnung, wie viel Jahr, ich mich bedankt hab für 5 Millionen Spotify-Streams von Ohne die. Ja. Vielleicht. Ja, kann man mal verwechseln. Genau. Also, weil ich richtig durchstarte und 5 Millionen Spotify-Streams erreicht hab, Deshalb möchte ich dir die Menstruationsscheibe vorstellen. Ja. Ja. Okay. Seht ihr aa den Ich sieh den Zusammenhang. Zusammenhang? Ja, doch, doch, doch. Auf einmal, ja. Ein innovatives Produkt, das Bequemlichkeit und Unfreundlichkeit vereint. Bla, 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 bla. Du kannst sie bis zu 12 Stunden tragen und sie sogar beim Sex verwenden. Perfekt für einen aktiven Lebensstil wie deinen. Wenn man nämlich 5 Millionen Spotify-Streams hat, hat man einen aktiven Lebensstil. Ist so. Ja. Deswegen würden wir sehr gerne mit dir zusammenarbeiten. Jetzt is halt die Frage, sollen mir die jetzt als Werbepartner nemmen, Vreni? Brauchst du diese Scheib efter oder langt da oane? Das ist ein Mehrwegprodukt. Ach so. Man kocht's aus und benutzt's wieder. Also man braucht eigentlich bloß oane, wenn man mal oane hat. Von dem her, ich bin versorgt. Aber falls irgendwelche Wellensittiche oane brauchen, dann sollen sie sich einfach bei der Anja rühren. Nein, ich muss sagen, es wirkt irgendwie ein bissel unprofessionell, das Anschreiben. Okay. Wahrscheinlich hat's einfach irgendeine KI gemacht. Aber das ist doch wild, dass man daraus die Schlüsse zieht. Ja. Aber es kamen Gott sei Dank noch drei Mails, Ah, in der ich immer wieder mit „Hallo meine“ angeschrieben worden bin. Was ist denn da los? Okay. Also ich weiß nicht, was zwischen der Liane und mir läuft. Ja. Und ich mein das ernst. Ich weiß nicht, was zwischen der Liane und mir läuft. Ich hoffe, es haben die nicht auch noch meine Menstruationsunterhosen angeschrieben. Sag's ehrlich, Anja. Nein, tatsächlich nicht. Aber mir hat nicht dei Menstruationsunterhosen geschrieben, aber ich glaub generell auch Unterhosen. Okay. Okay, ja. Hello, mein Name ist Herbert. Gemeinsam mit meinem Partner Hubert leite ich bla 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 Studios. Wir sind auf den Aufbau und die Skalierung. Irgendwie regt's mich richtig auf, dass man dann solche Wörter auch noch benutzt. Ja, ja. Skalierung von OnlyFans-Accounts spezialisiert. Wer nicht weiß, was das ist, das ist eine Plattform, wo Leute quasi erotischen Inhalt einstellen können und andere zahlen dann dafür, dass sie es sehen können. Ja. Wir sind auf den Aufbau und die Skalierung von OnlyFans-Accounts spezialisiert und ich bin überzeugt, dass du enormes Potenzial hast. Oh, danke. Du hast das Auftreten, die Ausstrahlung und den Lifestyle, die perfekt dafür sind, auf OnlyFans richtig durchzustarten. Sag bloß. Unser Team aus über 15 Experten kümmert sich um alles: Content-Strategie, Fanmanagement, Umsatzsteigerung und Markenaufbau. Wir holen das Maximum aus deinem Account raus, egal ob du schon gestartet bist oder ganz neu anfängst. Und da möchte ich sagen, lieber Hubert und Herbert, wenn ich meinen Körper im Internet verkaufen darf, dann darf ich aber mal sowas dafür sorgen, dass kein einziger Mann nur einen Cent daro verdient. So nämlich. Also. Da braucht man keinen Hubert und keinen Herbert, der einem sagt, wie man sich ausziehen soll. Ja, oder? Denkt ihr wirklich, dass sich da manche Leute denken, oh ja, ich lass mich jetzt managen auf OnlyFans? Ja, ich glaub tatsächlich. Von 15 Experten. Ich glaub leider schon, dass das funktioniert. Und das find ich so schäbig. Ja. Ja. Also, na. Na, na, na. Also, jede soll machen, worauf sie Bock hat. Mir ist das total wurscht. Ich find auch nicht, dass man die Frauen dafür schämen soll, dass die das machen, weil ich mein, Überhaupt nicht. Da muss halt auch wieder die Scham auf jeden Fall die Seite wechseln, ja, weil warum verdienen die denn so viel Geld? Ja. Wer gibt's ihnen denn? So, wir machen mal kurz eine Sekunde, damit Leute überlegen können. Naja. Aha. Naja, gut. Weil ich möchte, dass mit mir befreundet sind. Hat's funktioniert, Anja? Ersetzt du uns bald? Naja. Aber ja, holt euch keinen Hubert Herbert bitte als Manager für das. Danke, macht das einfach selber. Ja. Das war mir ein Anliegen, wenn ich da mitreden darf. Absolut. Ach ja, schön. Dann darf ich sagen, wenn's ihr uns ernst gemeinte Kooperationsanfragen schicken möchtet, dann schreibt uns doch gern mal auf Instagram an den Wellensittich-Stammtisch. Und wenn's ihr kein Instagram habt, dann werdet schon einen anderen Weg finden, wie ihr uns schreiben kennt. Wir haben nämlich jetzt gesagt, dass wir diesen Podcast jetzt ab sofort als Werbefläche anbieten wollen. Aber ihr merkt schon, wir sind ein bisschen picky. Wir nehmen jetzt nicht jede Menstruationsschäum. Nur bestimmte. Aber jede zweite. Also seid schnell. Schickt uns eine Anfrage. Ihr könnt uns auch gern an wellensittichstammtisch@gmail.com eine E-Mail schreiben, wenn euch das lieber ist. Genau. Ansonsten findet ihr uns, wie Anja gerade schon gesagt hat, auf Instagram oder auf TikTok oder auf YouTube. Schreibt's uns. Wir freuen uns sehr. Kommentiert's weiterhin so fleißig. Und dann würd ich sagen, hören wir uns nächste Woche. In eure Ohren, innen drin. Wir freuen uns und wir küssen noch eure Schnäbel. Bis dann. Servus. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na.